Hoch. Oh, geil. Christian Daniel Kovaci, Dankeschön für dein Follow. Benzingeruch, beste. Alter Schwede. Kevin, Dankeschön für dein Follow. 40 Euro. Aber keine Sorge, ich werde dir da nicht zurückschreiben. Ich weiß nicht, was die Leute gegen die Kiwi haben. Ich muss auf jeden Fall aufs Klo. Naja. Oh. Ich habe auf der Arbeit zu essen. Genug. Ach so. Hä? Habe ich doch schon.